So, servus Leute. Äh, Heute machen wir mal das erste Filmchen über Multitools. Und zwar habe ich mir jetzt vor kurzem einen Leatherman Wingman gekauft. Äh, Ich habe jetzt einfach über die letzten 2 Jahre also ein billiges Multitool gehabt von Miltech. Das hat nicht einmal ganz 10 Euro gekostet. Und jetzt habe ich mir eingebaut, ich brauche mal ein vernünftiges. Ich wollte zuerst fast ein Swiss Tool, ein Spirit kaufen von Victorinox. Dann bin ich auf den Wingman gekommen. Den habe ich recht günstig gekriegt für, lass mich überlegen, 34 Euro bei uns in Straubing im Bundeswehrshop. Und dann haben wir gedacht, ja gut, das Spirit, das kostet mich mehr als das Doppelte. Probieren wir es mit dem. Leatherman hat ja doch eigentlich einen guten Namen. Ich selber habe noch nie einen gehabt. Aber naja, jetzt muss ich aber sagen, bin ich schwer enttäuscht worden. Also, ich habe zwar jetzt im Internet mittlerweile schon mehrmals gelesen, dass das so die Billig-Version vom Leatherman ist, aber trotzdem, also ein bisschen mehr Qualität hätte man da schon erwartet. Wenn ich das vergleiche mit dem wirklich billigen Multitool, also es geht ja schon bei der Zange an, im geschlossenen Zustand. Weiß nicht, ob man sieht, die fokussier, mag's nicht. Also die schließt da vorne an der Spitze durchgehend sauber. Die Riffelung passt perfekt aufeinander. Das ist da leider nicht der Fall. Da ist sehr viel Spiel. Das nächste ist die Feder. Tja, klemmt ständig. Sollte eigentlich Schiene laufen, bin ich der Meinung. Keine Probleme. Er hat zwar da die Außenfeder, habe ich aber noch nie ein Problem gehabt, dass die irgendwie wegspringt oder sonst irgendwas. Der Zangenkopf an sich, bei beiden ziemlich die gleiche Größe. Also, da fällt sie wirklich nicht viel. Aber was man dann sagen muss, also beim Leatherman, was halt schon besser ist, das ist, na, wo haben wir es denn? Das ist die Klinge, also die ist da bei dem Miltech ziemlich stumpf. Die ist beim Leatherman doch recht scharf. Also das kann man lassen, das ist in Ordnung. Und vor allem sie verriegelt auch. Das ist nicht schlecht. Und was mir ganz gut gefällt ist, dass man nicht ausklappen muss, damit ich die Klinge öffnen kann, sondern dass er es heraus hat. Was positiv ist, das ist die Schere. Da habe ich am Anfang meine Schwierigkeiten gehabt. Die hat gemeint, die ist kaputt. Weil wenn du die nämlich nicht ganz ausklappst, dann funktioniert die nicht. Die muss wirklich richtig verriegeln und dann funktioniert die einwandfrei und die schneidet auch echt gut. Die rastet auch schön ein beim Aufklappen, das muss ich auch sagen. Und auch beim Schließen. Der Gürtelclip
ist auch super, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Aber was mich zum Beispiel auch stört, es ist, wenn ich da irgendein Werkzeug rausholen möchte, also sie kommen wirklich alle. Es ist genauso wie bei dem. Da ist wirklich das gleiche. Da wenn du ein Werkzeug rausholen möchtest, okay, Vorführeffekt, dann kommen es alle. Wow, ist echt der Vorführeffekt. Naja, das geht halt dafür schwerer zu schließen. Also, das ist schon ziemlich stark benutzt, tut mir leid. Aber, also, ganz ehrlich, ich finde den Preisunterschied nicht einmal 10 Euro mit so einer Tasche, gut, die ist jetzt nicht der Hit, aber immerhin. Zu dem da, also ich habe es jetzt echt günstig gekriegt eigentlich. Ich glaube im Internet liegt die bei zwischen 40 und 50 Euro. Da finde ich, ist der Preis nicht gerechtfertigt. Weil qualitativ kann das echt fast mithalten mit dem. Und das, muss ich sagen, hat mir jetzt, ich weiß nicht, ob ich jetzt von dem positiv überrascht sein soll oder von dem enttäuscht sein soll. Das ist schwer zu sagen. Aber da muss ich jetzt echt die Kaufempfehlung eher für das Miltec aussprechen, da, da einfach der Preisunterschied nicht gerechtfertigt ist. Ich denke, ich werde das wieder Vector und werde mir dann doch das Victorinox Spirit holen. Ich glaube, da bin ich besser bedient. Und falls ich es mir wirklich hole, mache ich mal ein Video davon und zeige euch das auch mal, falls euch interessiert. Ansonsten, ich wünsche euch was. Servus, bis zum nächsten Mal.